So, ich glaube, jetzt ist die perfekte Zeit zum Beginn unseres Webinars heute. Zuerst mal guten Tag, selamat siang semuanya, atau selamat sore. Guten Tag. Oke, dan guten Morgen Deutschland, selamat pagi untuk teman-teman yang mungkin ada di Jerman. Ich heiße euch herzlich willkommen zu unserem Webinar, also das Webinar von Gria Bahasa. So, nur als info, sebagai info saja bahwa Gria Bahasa adalah sebuah lembaga kursus bahasa Jerman yang berpusat di Mojokerto, Jawa Timur. Dan kami membuka kursus bahasa Jerman dari level A1 sampai B2. Dan untuk webinar sendiri kami sudah mengadakan 2 kali. Das heute ist unser zweites Webinar. Webinar kedua kami, kemudian webinar pertama kami ini sudah kami lakukan bulan lalu, yaitu dengan narasumber Mbak Vivi namanya ya. Mbak Vivi adalah seorang warga negara Indonesia yang sekarang ada di Jerman. Kemudian dulu juga alumni dari Kriya Bahasa juga, belajar A1 sampai A2 di Kriya Bahasa. Kemudian melanjutkan au pair, dari mulai au pair, kemudian FSJ sampai Ausbildung, dan sekarang menjadi praktisi dalam bidang kesehatan di Jerman. Ya, jadi dengan begitu webinar pertama kami waktu itu mengambil tema au pair, FSJ, dan Ausbildung, sehingga teman-teman mungkin bisa belajar apa sih program-program tersebut dan bagaimana atau tips-tipsnya mengikuti program tersebut. Mungkin jika teman-teman masih ingin tahu tentang itu atau yang belum mengetahui tentang program tersebut, kami akan segera mengunggahnya ke dalam platform YouTube kami, sehingga teman-teman juga bisa melihatnya. So, hari ini tentunya saya tidak sendiri, ich bin nicht allein heute, saya bawa teman-teman saya di sini, baik dari Indonesia, dari teman-teman tutor, dan juga teman-teman yang dari Jerman. So, das ist unser Planung heute, ini adalah jadwal kita, pembagian jadwal kita hari ini. Yang pertama yaitu Eröffnung und sich vorstellen, yang sekarang ini kita lakukan. Kemudian nanti akan ada Präsentation dan juga ada Fragen und Beantworten atau Fragerunde. Dan mohon maaf ini ada kesalahan sedikit, maksudnya Abschluss ini adalah pukul 15.55 sampai pukul 16. Jadi hari ini hanya sampai pukul 16 saja. Oke, so mungkin yang saya perkenalkan terlebih dahulu, Frau Devi, bist du schon da? Ja, ich bin schon hier. Hallo alle. Okay. Hallo, wie geht's dir? Geht's gut, danke. Und dir selbst? Mir auch, mir geht's gut. Okay. So, okay, Frau Devi ist heute als Dolmetscherin oder Übersetzerin. Frau Devi yang akan menerjemahkan, yang akan membantu menerjemahkan informasi-informasi yang kita dapatkan dari narasumber kita, yaitu Gianluca dan Eske. Gianluca, bist du schon da? Ja, hallo. Hallo, wie geht's dir? Mir geht's gut und dir? Auch gut. Wie fühlst du dich heute? Also, was ist dein Gefühl heute? Ja, also es ist noch relativ früh am Morgen bei uns, aber eigentlich geht es mir soweit gut. Also ich habe vernünftig geschlafen und ansonsten geht es mir auch gut, ja. Okay, cool. Vielleicht kannst du kurz sich vorstellen, wer du bist und dann, was du studierst oder ja, also Ja, klar. allgemeine Informationen von dir. Ja, genau. Ich bin Gianluca, wie Raffi gerade schon gesagt hatte. Ich bin 22 Jahre alt und studiere momentan Wirtschaftsingenieurwesen. Das ist ein schwieriges deutsches Wort. Also auf Englisch wäre es Business Engineering. Bin da in meinem 7. Semester, mache gerade ein Praktikum nebenbei und werde nächstes Jahr meine Bachelorarbeit schreiben. Vielleicht noch ganz kurz wissen, auch für mich eine coole Sache. Ich war 2017 im Rahmen von einem Schüleraustauschprogramm auch weil an eurer Schule, an Raffis Schule, es war in Espuri in Indonesien, habe mir das da angeguckt, habe da coole Erfahrungen sammeln können. Und dementsprechend kenne ich auch vielleicht noch den einen oder anderen und freue mich, heute hier ein bisschen was erzählen zu können. Okay, soll ich jetzt anfangen zu übersetzen vielleicht? Ja, bitteschön. Okay, gut. So, dia bernama Gianluca.
dia salah satu pemateri untuk sore hari ini. Usianya 22, also 22 Jahre alt, oder? Ja. Luca? Ya, also 22 tahun. Saat ini dia menempuh S1 di Kota Aachen, mengambil jurusan Teknik Bisnis, dan sekarang posisinya ada di level akhir semester dari S1-nya. Seperti itu. Oke. Ja, okay. Terima kasih, Frau Devi. Gerne. Danke auch, Jan-Luca. Gerne. Ja, okay. So, jetzt ist Eske. Eske, bist du schon da? Ja, hallo. Kann man mich hören? Hallo. Ja. Ja, sehr gut. So, wie geht's dir, Eske? Sehr gut. Danke. Ja, okay. Vielleicht kannst du ein bisschen kurz vorstellen, wie Jan-Luca schon gemacht hat. Ja, also ich heiße Eske, ich bin 21 Jahre alt. Ich studiere Deutsch und Spanisch, um Lehrerin zu werden. Und ja, ich war auch mit Jan-Luca auf dem Schüleraustausch 2017 bei euch an der Schule und freue mich, dass ich hier sein kann und euch nochmal sehe. Okay, jetzt muss ich wieder arbeiten. So, Deine oke. Aufgabe. Yang kedua ini adalah pemateri kedua kita bernama Eske, usianya 21 tahun. Dia saat ini juga sedang kuliah jurusan S1, jurusan Bahasa Jerman dan Spanyol. Ya, dia ingin bercita-cita sebagai guru. 2017 di tahun 2017 dia sudah sempat ke Indonesia melalui program Student Exchange bersama Jan-Luca juga. Seperti itu. Und ich habe auch schon auf deinem Instagram auch gesehen, dass du auch schon als Au-pair war, oder, Eske? Ja, genau. Ich habe in Spanien als Au-pair gearbeitet. Ya, mungkin ini juga salah satu hal yang menarik buat kita semua, bahwa Eske orang Jerman, tapi dia juga sempat mengikuti program au-pair di Spanyol. Jadi yang ikutan au-pair tidak hanya dari Indonesia, tapi orang Jerman sendiri juga mengikuti program tersebut. Oke, das war's. Das ist eine gute Information. Danke, Eske, und danke, Frau Devi. So, ya, mungkin yang kita tunggu-tunggu nih, kita presentasi dari Eske dan juga Jan-Luca di webinar kedua kita hari ini dengan tema Weihnachten während der schweren Lage COVID-19 in Deutschland, atau kurang lebih bagaimana sih perayaan Natal di Jerman, khususnya sekarang di situasi yang susah ya, di ada pandemi COVID-19 di Jerman ini. Bagaimana mereka merayakan Natal ini, dan apakah tradisi-tradisi yang sebelumnya dijalankan, apakah tetap ada di situasi seperti ini. So, ich gebe jetzt die Chance zu Jan-Luca und Eske, so einen Vortrag zu halten. Bitte schön. Ja, kann ich schon anfangen? Ja. Okay, also ich fange einfach mal an mit dem Weihnachtsmarkt. Ihr seht ja hier auch auf den Bildern, wie das ungefähr aussieht. Also Weihnachtsmärkte zeichnen sich in Deutschland auf jeden Fall dadurch aus, dass sie viel beleuchtet sind. Und es gibt ganz viele kleine, ich würde sagen, Hütten, in denen man sich was zu essen kaufen kann, was zu trinken kaufen kann oder auch ganz viel selbstgemachte Dekoration also das kann über Weihnachtsschmuck bis zu Tassen, also ganz vielfältig. Man kann alles Mögliche da kaufen und das ist dann auch eine schöne Erinnerung. Und ja, es fängt Anfang Dezember an, der Weihnachtsmarkt, meistens nach Totensonntag, und geht bis Ende Dezember. Aber dann nach Weihnachten gibt es die Weihnachtsmärkte nicht mehr. Also im Januar sind sie schon wieder vorbei. Hast du noch Fragen, Raffi? Du kannst auch gerne fragen, wenn du noch irgendwas, wenn noch irgendwas unklar ist. Okay. Du kannst weitermachen. Ja, Luca, hast du noch was zu ergänzen? Ansonsten würde ich sagen, also das war schon das Wichtigste so über die Weihnachtsmärkte. Das ist auf jeden Fall eine Tradition von uns und jedes Jahr gibt es die. Ja, würde ich auch sagen. Also das, wie gesagt, eine traditionsreiche Veranstaltung immer, wo echt Tausende von Menschen
in normalen Zeiten hingehen und da zusammen auch mal einen Glühwein vielleicht trinken, so ein bisschen in Weihnachtsstimmung kommen, sage ich mal. Es gibt auch meistens für Kinder noch kleine Fahrgeschäfte, Karussells. Dann sieht man auf dem Bild auch, meistens gibt es pro Weihnachtsmarkt 1, 2 riesige Tannenbäume, die dann auch mit Kerzen ausgeschmückt sind. Genau, dann was noch vielleicht ganz cool ist für die Kinder auch, den Weihnachtsmann hat man hier auf dem Bild auch im Vordergrund. Meistens gibt es dann auch den einen oder anderen verkleideten Weihnachtsmann, der über den Markt läuft und den kleinen Kindern kleine Schlickersachen vielleicht verteilt, also vielleicht mal Nüsse oder Schokolade. Und das ist für die kleinen Kinder dann auch meistens noch eine ganz coole Sache. Generell ist die Stimmung da also ruhig und so, also ganz angenehm darüber zu laufen. Ist das schon alles? Devi, vielleicht Ja. kannst du. Es ist leider bei mir eine Stimme von der Moschee. Muss ich vielleicht abwarten oder vielleicht kannst du das übernehmen, Raffi, also für die Übersetzung ganz kurz von dieser Folie. Oke. So, ini banyak sekali tadi yang dikatakan oleh Yanluka sama Eske. Intinya adalah Weihnachtsmarkt ini adalah sebuah acara tahunan ya yang menjadi ciri khas dari Weihnachten sendiri. Weihnachtsmarkt itu dari kata Weihnachten dan juga Markt. Weihnachten itu Natal dan juga Markt itu pasar. Jadi pasar Natal intinya ya. Jadi ada di setiap tahunnya itu. Kemudian di setiap kota ini selalu ada Weihnachtsmarkt. Kemudian mungkin Frau Devi mungkin bisa menambahkan lagi. Ya, also Devi. Weihnachtsmarkt ini adalah salah satu budaya di Jerman juga menjelang Natal. Jadi setiap 1 bulan sebelumnya sudah ada pasar Natal seperti ini sampai berakhir di tanggal 24 Desember. Nah, di pasar Natal ini teman-teman bisa melihat di sini situasinya yang full dengan dekorasi Natal, juga bisa membeli makanan-makanan khas Natal, coklat dan lain-lainnya. Dan yang paling mengesankan buat orang Jerman, khususnya anak-anak kecil, mereka sangat suka dengan pasar Natal ini karena di sini selain juga dijual berbagai macam makanan manis-manis seperti itu, juga ada mainan anak-anak, juga di sini nuansanya tenang dan sangat nyaman, katanya Eske tadi, ruhig und angenehm. Kurang lebih seperti itu. Ja. Genau das, was mir dazu noch gerade einfällt, also was mir immer ganz gut gefällt, wie man es auf den Bildern auch gesehen hat, dass die Weihnachtsmärkte in größeren Städten, die ja eigentlich auch stattfinden normalerweise, meistens im alten Teil der Stadt gelagert sind. Das sieht man ja auch im Hintergrund an den Häusern, dass es halt eher Häuser aus den letzten Jahrhunderten sind. Und dadurch bekommt dieses ganze Weihnachtsmarkt-Feeling so ein bisschen auch, finde ich, so ein altertümliches Feeling. Also man bricht so ein bisschen aus dem Alltag raus und wird so ein bisschen ruhiger, weil normalerweise ist man ja immer ziemlich gestresst auf der Arbeit und auf dem Weihnachtsmarkt ist man so ein bisschen einfach alles mal vergessen. Man kann dann in Ruhe mit anderen Leuten reden. Das macht es auch so ein bisschen aus, finde ich. Ya, untuk Weihnachtsmarkt ini sendiri tadi ditambahkan oleh Yanluka bahwasanya pasar Natal ini mayoritas diadakan atau didirikan di pusat kota, di masing-masing pusat kota yang ada di Jerman dengan latar belakang bangunan yang kuno, jadi khasnya Jerman. Jadi terkesan bahwa pasar Natal ini juga warisan tempo dulu yang dibudayakan atau dilestarikan hingga sekarang, sehingga para pengunjung sejenak tuh merasakan seperti melupakan pekerjaannya. Jadi lepas dari rutinitas, benar-benar bisa mengalir menikmati nuansa pasar Natal yang seperti di era tempo dulu, seperti itu. Okay, so Yanluka, könntest du oder Esther vielleicht über ein kurzes, eine kurze oder kleine Beschreibung von dieser Top Weihnachtsmarkt. Ja. Weihnachtsmarkt, so. Worüber genau?
dieses Video, also was wollen wir hier sehen, also mit diesem Video? Ja, klar. Also es zeigt die 10 besten Weihnachtsmärkte in Deutschland. Und vielleicht sind auch Städte dabei, die wir kennen. Also ich bin mir sogar ziemlich sicher, dass welche dabei sind, die wir kennen. Und die Moderatorin läuft darüber. Ist auf jeden Fall gut für den ersten Eindruck, um zu sehen, wie die Weihnachtsmärkte aussehen hier in Deutschland. Ya, jadi ini nanti kita akan melihat bersama-sama seperti apa pasar Natal di sana, terutama yang paling terkenal di Jerman dalam ranking 10. Kita lihat bersama. Folklore like Krampus to the more magical traditions like chugging Glühwein in one of the country's hundreds of Christmas markets. In this video, I'll be counting down my personal top 10 Christmas market destinations in Germany. Stay till the end to see who snagged the top spot, and be sure to let me know in the comments which of your favorites I missed. And if you're new around here, my name is Christina from happytowander.com, compulsive Christmas market crasher and full-time travel blogger. Every winter, I hop around Europe. We have the Christmas markets in Aachen, Germany's westernmost city. It makes sense to start our list here, given one of the city's most famous exports, Printen. Spiced cookies so beloved, their market mascot is even a giant one with a face. You'll find Christmas market stalls sprinkled around the city, with the main festivities clustered around the beautiful city hall and iconic Aachen Cathedral. Consecrated in 805, this is one of the oldest cathedrals in Europe and the final resting place of Emperor Charlemagne. It also makes a pretty backdrop for Christmas merrymaking. From shopping for delightful handmade gifts to sipping Glühwein in colorful little boots, Aachen is one place where you'll find plenty of Christmas joy in one compact package. Onwards to number 9, the Christmas market in Dortmund. Dortmund's Christmas market is one that's full of superlatives. Not only is it one of the biggest Christmas markets in Germany, with over 300 stalls to browse, its centerpiece is known as the largest Christmas tree in the entire world. This 45-meter high tree weighs 40,000 kilograms and consists of over 50,000 lights, lamps, and ornaments. But that's not all. With plenty of good food to eat and an array of shopping opportunities, the Christmas market in Dortmund is a great one to visit, especially if you like Ferris wheel views. Number 8 on the list is Düsseldorf, Germany's fashion capital. If you're looking for a diverse range of Christmas markets in one compact package, head to Düsseldorf, where you'll find a golden angel market, a handicrafts market, a fairy tale market, and adorable painted stalls right along the water. Not only is the shopping here fantastic, Düsseldorf makes a great base for Christmas market exploration, with easy access to Duisburg, known as the longest Christmas market in Germany, and Essen, home to one of the country's most underrated Christmas markets. From here, you're also a stone's throw away from Cologne, but we'll get to that one later. Next, at number 7, we have the Christmas markets in Stuttgart, home to Mercedes-Benz and Porsche, but also some of the prettiest Christmas market stalls in the country. In fact, Stuttgart is one of the only cities in Germany to host competitions for stall decor, which means plenty of unique rooftops to gawk at, along with a giant advent calendar at the city hall. You'll find unique themed markets scattered around the city here, including a Finnish Christmas village and an antique market right next door. Most importantly, though, Stuttgart is a well-connected transport hub that's close to a number of other wonderful Christmas markets, including the Baroque Christmas market of Ludwigsburg, the pretty markets at Karlsruhe, and the world-famous medieval market in Esslingen. Which is so cool, it's actually number 6 on our list. Located just 20 minutes away from Stuttgart, Esslingen is one of the prettiest small towns in Germany, with gorgeous half-timbered houses and 2 Christmas markets for visitors to explore. The traditional Christmas market in Marktplatz, and the unique medieval Christmas market, where commitment to theme knows no bounds. A visit here is like a step back to the Middle Ages, with vendors selling all sorts of goods like furs, liquor and potion bottles, medieval toys, weapons, and of course, plenty of food.
With an extensive program throughout the season, featuring over 500 program points, there's always something happening at this market. Little wonder why it nabbed the shiny title of Best Christmas City back in 2018. There's even a section for medieval carnival games and a tiny hand-cranked Ferris wheel. Next on the list, we have number 5, Monschau, a gorgeous gem in the Eifel region of Germany. On Advent weekends, this quaint town is home to one of the most idyllic little Christmas markets in the country. With adorable decorations scattered around, a variety of handmade goods for sale, and a gorgeous setting along the Ruhr River. This cozy Christmas market is a must if you're looking for a magical atmosphere straight out of a storybook. Sampling local sweets like Duchen and Monschauer Venbroken is of course a must. Number 4 on the list is Germany's capital city, Berlin. The main draw here? Variety. Berlin hosts over 60 Christmas markets throughout the season, which means you're spoiled for choice here when it comes to Yuletide joy. From markets with royal backdrops like at Schloss Charlottenburg, to a Christmas market on top of an actual shopping mall parking lot, there's a little something for everyone. Even if what you're looking for is a tattooed orange. Where else can you slide down a hill in the center of town, ice skate and hop on a giant Ferris wheel, or order beers in Santa's hut that come with their own tiny shots of Jaeger? When in Germany, right? Prost! From one big city to the next, number 3 on our list is my adopted hometown of Munich. I've already made a full video all about Munich's Christmas markets, so be sure to watch it for the full scoop. But truly, there's no place like Munich at Christmas time. Here, you can frolic around a traditional Christmas market one second, visit a steampunk circus market the next, then end the night drinking away on the grounds of Oktoberfest. The best part is that it's just 3 of Munich's many markets. Among others, you can also find one in a royal palace courtyard, one immersed in medieval theme, and even one on a boat perched on a bridge. This endless variety, and of course the beauty of Munich as a backdrop, is why I consider it one of the top 3 cities in Germany for Christmas market fun. But what could I possibly love more than the city I call home? Onwards to number 2 on my favorites list, Cologne. From an angels market where there are actual angels on stilts, to a glorious winter fairy tale land studded with adorable gnomes and decor. The attention to detail at Cologne's 7 Christmas markets is simply unmatched. One of the most famous markets here even has the towering Cologne Cathedral as its backdrop, the most visited attraction in Germany, and one of the tallest churches in the entire world. It's a landmark so beloved, you can even get it in waffle form. The variety of markets here, along with the glorious attention to detail, is what makes Cologne one of the top places to visit in Germany during Christmas time. If even just to collect all the different super fun mugs. And finally, we have arrived at number 1, my favorite destination in Germany for Christmas markets, Dresden. Ongoing for almost 600 years, Dresden has the honor of hosting the oldest Christmas market in Germany, alongside the world's tallest Christmas pyramid at over 14 meters. All this in one of Germany's most breathtaking cities, and it's impossible not to fall in love. From the centuries-old Striezelmarkt, where every stall is uniquely decorated, to an impressive multi-level medieval market where projections dance on the walls. Dresden offers the perfect mix of Christmas market magic, with markets appealing to traditional, medieval, alternative, and even international sensibilities. But of course, there are countless wonderful Christmas markets in Germany that I didn't have time to show you. So, okay, das war's, das Video. Was würdet ihr noch vielleicht sagen? Also ich würde noch vielleicht sagen, dass vor allem jetzt die großen Städte waren und zum Beispiel
also Osnabrück hat auch einen Weihnachtsmarkt, und der ist auch sehr schön, aber Osnabrück ist zu klein, glaube ich, dass man ihn hier zeigen würde. Und auch in Wittmund gibt es, also normalerweise, einen kleinen Weihnachtsmarkt bei der Kirche. Ich weiß nicht, ob ihr euch daran erinnert, in der Stadt. Ganz klein und süß. Also so, auch die kleinen Weihnachtsmärkte sind halt auch wunderschön, wenn man die nur sehen kann. Und ich wollte auch noch sagen, dass ihr bestimmt auch gesehen habt, wie kalt es da ist. Also wirklich alle mit Mütze und Schal und dicker Jacke, weil es einfach unfassbar kalt ist im Winter. Oke, so Eska tadi sempat menambahkan untuk Weihnachtsmarkt sendiri atau pasar Natal ini tidak hanya diadakan di kota-kota besar di Jerman seperti yang sudah teman-teman lihat tadi 10 kota tadi, melainkan juga diadakan di semua kota-kota kecil yang ada di Jerman dan pasar Natal ini identik dengan musim dingin. Jadi kalau teman-teman main ke Weihnachtsmarkt atau pasar Natal, bisa dipastikan bahwa sudah memasuki musim dingin, jadi harus pakai jaket yang super tebal dan shawl. So ist das. Okay. Soll ich schon anfangen, Jana? Ist egal. Ja, Also, bitteschön. ja, Okay, ja. Ja, Luca ergänzt dann gleich. Also hier seht ihr unseren Adventskalender. Der beginnt am 1. Dezember und endet am 24. Dezember. Und das grundlegende Prinzip ist, dass man jeden Tag ein kleines Türchen aufmacht, die ihr auch hier seht. Und hinter jedem Türchen versteckt sich normalerweise Schokolade. Aber zum Beispiel früher, also viele Kinder bekommen von ihren Müttern auch Adventskalender geschenkt. Dann sieht das aus wie auf der rechten Seite, wo die Kinder vor diesem kleinen Päckchen stehen. Und dann haben die Eltern das gepackt und vielleicht kleine Überraschungen reingelegt für jeden Tag, um die Wartezeit auf Weihnachten so ein bisschen zu verkürzen, damit, ja. Hast du noch was zu ergänzen, Jan-Luca? Oder hast du einen Adventskalender dieses Jahr? Ja, ich habe einen Adventskalender, nicht in dem Format, wie es da ist, sondern ganz klein. Adventskalender sind ja, wie man den Kindern auch ansieht, als Kind steht man jeden Morgen im Dezember auf und freut sich darauf, als allererstes seinen Kalender aufzumachen. Also das ist dann schon mal ein ganz cooler Start im Tag und freut sich darauf, was drin ist, ob da vielleicht ein kleiner Schokoriegel drin ist oder was auch immer. Also das ist schon eine Tradition, die vor allem auf die Kinder ausgelegt ist. Als Erwachsener hat man das eher weniger, kommt aber auch vor und dann macht man sich halt auch kleine Geschenke an jeden Tag, wie es gesagt hat, damit man so ein bisschen sich auf Weihnachten nochmal einstimmen kann und sich darauf freut. Ich kann ja auch mal ganz kurz gucken, ich habe einen ganz kleinen Adventskalender, ob ich den mal vor die Kamera holen kann. Hast du Adventkalender in deiner Wohnung, Jan-Luca? Ja, aber also sieht ein bisschen anders aus als die da drauf sind. Ich kann ihn ja mal ganz schnell Ach so. holen. Ya, du kannst das holen vielleicht, wenn du kannst. Also, Oke, saya membantu menerjemahkan dari yang keterangannya Eske mengenai Adventskalender. Adventskalender ini juga salah satu budaya menjelang Natal di Jerman. Biasanya dilakukan start di tanggal 1 Desember dan berakhir di tanggal 24 Desember. Kebudayaan Adventskalender ini sangat sangat antusias sekali untuk disambut oleh anak-anak kecil yang ada di Jerman, terutama karena setiap harinya mereka akan membuka satu persatu tanggal yang ada di sini, angka yang ada di sini, karena di balik angka ini, di balik angka yang tertera di kalender ini sebanyak 24 hari setiap harinya. Di balik angka-angka tersebut tersedia hadiah dari orang tua mereka, misal coklat, atau kadang juga ada orang tua yang menyediakan hadiah-hadiah seperti yang tercantum di gambar ini. Bisa berupa mainan atau hadiah-hadiah yang memang sengaja dihadirkan oleh orang tuanya spesial menjelang Natal. Dan ini tujuannya salah satunya adalah untuk membuat anak-anak itu merasa memperpendek masa untuk menyambut Natal. Jadi biar tidak merasa bosan seperti itu kurang lebihnya. Oke, Jan-Luca di sini ingin menunjukkan dia juga mempunyai Adventskalender seperti yang dia sampaikan sebelumnya, bahwasanya Adventskalender ini identik dengan anak kecil, tapi orang dewasa juga kadang masih melakukan budaya untuk membuka Adventskalender, tapi sangat jarang sekali. Oke, Jan-Luca, wolltest du etwas zeigen von deinem Adventskalender?
Ja, ich kann nur sagen, dass es nicht so spektakulär ist wie auf den Bildern da, weil seitdem ich ausgezogen bin, also früher hat meine Mutter mir immer einen Adventskalender gebastelt. Und seitdem ich ausgezogen bin, muss ich mir halt selber einkaufen. Und dann ist es eher sowas Kleineres. In dem Fall ist es in dem Styling von meinem Lieblingsfußballverein. Ich weiß nicht, ob man das... Ja. Cool. Ich versuche mal kurz, das mit der Kamera zu klären. So. Jetzt müsste man es besser sehen. Da hat man Ja. genau so einen Kalender und an jedem Tag hat man so ein Türchen, was man aufmachen kann. Heute ist zum Beispiel der 11., das heißt, ich kann hier einmal das aufmachen und dann ist da Schokolade drin. Genau. Ich habe auch schon mal gekauft. Also Gianluca menunjukkan Adventskalendernya, dia membeli. Du hast den im Supermarkt gekauft, oder? Ja, genau. Ya. Oke, Gianluca menunjukkan Adventskalendernya. Kebetulan dia membelinya di supermarket. Bentuknya seperti buku, teman-teman. Di situ nanti di bagian depan ada 24 tanggal atau 24 angka. Setiap harinya dia harus membuka. Tapi khusus untuk Adventskalendernya Gianluca, dalamnya pasti coklat. Karena memang Adventskalender mit Schokolade heißt es so. Ja, Oke. Oke, kita lanjut ke budaya berikutnya, menjelang Natal. So, Gegenbesuch. Kannst du Genau, hier vielleicht sehen wir auch dann... erklären? Ja, klar. Hier sehen wir das Familienfest, würde ich sagen. Also es ist höchstwahrscheinlich der 24. Dezember. Der 24. Dezember ist nämlich der Tag, der Abend, an dem die Familie zusammenkommt, vielleicht auch Familie und Freunde, und man eben ein großes Essen zusammen macht und also einfach Zeit miteinander verbringt. Auch der Raum ist dann dekoriert. Ihr seht das ja auch auf dem rechten Foto. Also viele Kerzen, Kränze, viel Rot und Grün vor allem. Man macht sich schick auch. Also man kann so Weihnachtspullis anziehen, aber viele sind auch einfach ziehen sich sehr schick an für diesen Tag. Und dann wird gegessen zusammen und dann danach, also nach dem Essen, werden die Geschenke ausgepackt. Also so ist es zumindest bei uns. Das ist auch ganz oft unterschiedlich, also wie die Abläufe so sind. Vielleicht sind die bei dir auch anders, Gianluca, weiß ich nicht. Ja, also bei uns, ich habe ja eine kleine Schwester, die 10 Jahre alt ist, die kann also das Essen nicht abwarten. Das heißt, bei uns gibt es dann Geschenke immer schon vor dem Essen. Was noch, also wie gesagt, jede Familie hat ihre eigene Tradition. Also die meisten Familien machen es so, dass man am 24. abends, also am Heiligabend, die Bescherung macht, also mit den Geschenken. Es gibt aber auch Familien, die es wirklich ein bisschen traditioneller angehen. Dann ist es am 25. am Morgen, weil das ja eigentlich die Weihnachtsfeiertage sind. Was auf jeden Fall noch eine Tradition ist, die dazugehört, finde ich, oder ist bei den meisten Familien so, dass man an dem Tag, an dem 24. Dezember auch noch vorher in die Kirche geht gemeinsam mit seiner Familie und dann einen Gottesdienst da verbringt. Und genau dieses große Essen ist auch meistens traditionell. Also die meisten Familien haben sich so auf ein Essen irgendwann geeinigt. Also hier auf dem Bild sieht man ja, das ist, ich glaube, eine Art Truthahn, was die Frau da zum Beispiel serviert. Es gibt aber auch ganz andere Traditionen, was man zu Weihnachten isst. Genau, und das mit schick anziehen hatten wir ja schon, also dass man sich da echt vernünftig anzieht. Das ist halt wie ein Feiertag in der kleinen Familie, wo man halt endlich mal wieder alle sehen kann normalerweise, was aber ja dieses Jahr vielleicht ein bisschen schwieriger wird wie letztes Jahr, aber das können wir ja gleich noch erzählen. Okay. Also, okay. Kann ich jetzt übersetzen für euch? Ja. Oke, tanggal 24 Desember ini disebut dengan malam Heiligabend. Ya, Heiligabend. Mayoritas orang Jerman merayakannya dengan cara pergi ke gereja pada tanggal 24 Desember, bertemu dengan keluarga, rekan dan teman-temannya, lalu makan makanan yang spesial khas Natal, juga di mana meja makan mereka atau di rumah-rumah mereka itu dihiasi dengan lilin, dan mereka rata-rata memakai baju terbaik mereka, atau mungkin bisa jadi baju yang tercantik, terindah yang mereka punya. Pada tanggal 25 Desember itu mereka acara 25 Desember pagi mereka acara buka kado. Tapi seperti yang dibilang tiap keluarga berbeda-beda untuk Geschenk auspacken ya, untuk membuka kadonya berbeda-beda. Seperti itu. Tapi
untuk Natal kali ini agak sedikit berbeda, seperti yang dibilang Gianluca, karena ada kaitannya dengan gelombang 4, also die vierte Welle von Corona. Ya, ada kaitannya dengan gelombang 4 Corona yang ada di Jerman. Ja. Du kannst weitermachen. Ja, zu Corona würde ich mal anfangen, was zu erzählen. Natürlich das nicht so schöne Thema, aber auch vielleicht ganz interessant. Genau hier hat man die Abbildung, wie die Inzidenzen oder die Corona-Fälle bis heute verlaufen sind seit Beginn der Pandemie. Die ersten Corona-Fälle in Deutschland, die bestätigt wurden, hatten wir am 24. Januar 2020. Das ist also der Beginn des Charts. Und seitdem sieht man ja zu Beginn der Pandemie, so im März hatten wir einen gewissen Anstieg, der aber ja im Verhältnis zu den späteren Zahlen noch relativ gering ausgefallen ist. Dann hat die zweite Welle im November 2020 begonnen. Das sieht man ja auch, diese zweite Welle. Danach fielen die Zahlen erstmal ein wenig ab, was mit diesem Lockdown noch zusammenhing, weil man da größere Veranstaltungen abgesagt hat, wo mehrere Menschen oder viele Menschen aufeinander zugekommen wären und sich hätten anstecken können. Plus seit dem Dezember 2020 wird auch in Deutschland geimpft, was natürlich auch einen positiven Einfluss auf das Infektionsgeschehen hatte. Leider sind dann die Zahlen im Sommer nochmal angestiegen. Das hing damit zusammen, dass diese Kontaktbeschränkungen ein wenig aufgehoben wurden. Das heißt, man konnte wieder sich mit mehr Leuten treffen. Das wurde dementsprechend natürlich auch gemacht und dadurch konnte sich die Krankheit natürlich wieder ein bisschen verbreitern. Genau, aber in dem Sommer dieses Jahr, das sieht man ja zwischen Juni und September, wo das Tief ist, da gab es halt kaum Corona-Fälle, was vor allem mit dem warmen Sommer zusammenhängt. Also das Virus kann mit den warmen Temperaturen nicht so umgehen. Und jetzt, wo es wieder Winter wird und wir eigentlich genug geimpft waren, sodass die Regierung gesagt hat, wir können jetzt größere Veranstaltungen unter bestimmten Auflagen wieder stattfinden lassen, dass die Corona-Zahlen quasi explodiert sind, dass wir jetzt auf dem höchsten Stand seit Beginn der Pandemie leider sind und wir jetzt wieder drastische Maßnahmen von der Regierung umsetzen lassen müssen, sodass wir wieder ein bisschen weniger Corona-Fälle bekommen. Ja, und so Maßnahmen, so Maßnahmen sind halt auch zum Beispiel, dass dann die Weihnachtsmärkte, also einige stehen noch, aber andere wurden auch schon abgesagt. Genau, das habe ich fast vergessen, Dankeschön. Von diesen Top 10 Weihnachtsmärkten, die wir gerade gesehen haben, sind, ich glaube, finden nur 3 oder 4 statt. Also die in Dresden, der Platz 1 zum Beispiel, ist im Osten. Da sind die Zahlen mit am höchsten, was Corona angeht. Der findet nicht statt. Dann Esslingen, Stuttgart, München, die Städte im Süden, da finden die Weihnachtsmärkte auch nicht statt. Die einzigen, die von denen, oder wo ich weiß, dass sie stattfinden, ist der in Aachen, der auf Platz 10 war. Ich meine, das kenne ich ja auch, weil ich da eigentlich wohne. Und Monschau, was dann das auch noch da hinten war, das ist ja ein ganz kleines Dorf nur, der findet auch statt. Aber ansonsten finden die meisten Weihnachtsmärkte leider nicht statt dieses Jahr. Oke, saya secara singkat, intinya dari yang dipaparkan oleh Eske dan Gianluca tadi bahwasanya gelombang corona sendiri itu mulai nampak atau dirasa sangat besar di Jerman start di tanggal 24 Januari 2021, lalu juga di bulan November 2022, dan juga yang baru saja Desember, ya, seperti yang data teman-teman lihat di sini, ini data diambil tanggal 8 Desember 2021. Teman-teman bisa lihat di sini grafiknya lumayan naik, ya, lumayan drastis. Bulan Juni dan Juli 2022 jumlah dari corona sendiri di Jerman mulai menurun. Ini juga dipengaruhi oleh musim panas saat itu, sehingga masyarakat di Jerman pada waktu itu di bulan Juni-Juli lumayan agak sedikit lengang dan bebas, ya. Mungkin teman-teman juga sempat lihat beberapa di antaranya mereka sudah mulai lepas masker dan yang lainnya. Lalu untuk yang saat ini di gelombang 4 di Jerman saat ini
di beberapa kota lumayan ketat, diperketat oleh pemerintah Jerman, khususnya di kota-kota yang berada di sebelah timur, misalnya seperti kota Dresden, Esslingen, lalu Stuttgart, dan juga kota München. Sementara untuk kota Aachen dan Monschau, seperti yang dipaparkan oleh Jan Luca tadi, dua kota ini, Aachen dan Monschau, berada di peringkat ke-10 untuk kota yang darurat gelombang corona keempat ini. Oke. Ja, da kann ich direkt weitermachen. Hier haben wir eine ganz gute Übersicht über, sage ich mal, die harten Zahlen, die Corona in Deutschland abgerufen hat. Ja, Einwohner 83 Millionen. Davon haben sich mittlerweile oder insgesamt sind aktuell 7%, also 6 Millionen quasi angesteckt, infiziert mit Corona. Ja, jetzt kann ich das mal mit Indonesien, glaube ich, vergleichen. Also die Inzidenzen, die ich im Internet gefunden habe zu Indonesien, sind sehr viel geringer. Was aber auffällig verwandt ist, dass die Letalitätsrate, also diese Sterblichkeitsrate, fast doppelt so hoch war. Also bei Deutschland sind es ja 1,64% und in Indonesien waren es über 3%. Und das ist schon so ein Fakt, den ich ein bisschen, ein bisschen gruselig vielleicht auch finde. Aber insgesamt sieht man auch, dass gegen diese Corona-Infektion angearbeitet wird mit den 60 Millionen Impfungen oder Erstimpfungen, die verteilt wurden. Insgesamt sind sogar schon fast 70% der Bevölkerung geimpft. Was sich leider aber, also meiner Meinung nach leider, das ist natürlich immer der Meinung überlassen, aber nicht mehr stark steigert, weil es diese restlichen 30% sind halt auch die sich gar nicht so gerne impfen lassen müssen. Das haben wir auch. Und wir haben von der Regierung ja nicht so harte Auflagen, wie ich es gestern von euch erfahren habe, dass man quasi dazu gezwungen wird oder gar nicht gefragt wird, dass man das mit der Impfung macht, sondern dass es eigentlich noch eine freie Entscheidung bleibt, normalerweise. Jetzt habe ich ja gestern auch geschrieben, dass es im Gesundheitswesen, also bei den Leuten, die viel mit Corona-Patienten zu tun haben, dass es da eine Impfpflicht geben wird, aber die ganze Bevölkerung ist eigentlich nicht gezwungen, sich zu impfen. Also es ist eine freie Entscheidung. Dementsprechend, wie gesagt, diese 70% steigern sich im Moment leider nicht so, wie es vielleicht sein könnte. Und auch unsere Regierung wurde ja gerade neu gebildet erst, also unter Olaf Scholz, das ist jetzt ja auch alles neu. Und deswegen sind wir gerade in so einer bisschen, also es ist ein bisschen stressig, also man fühlt sich nicht so sicher wie sonst, weil die Politiker auch nicht so unbedingt wissen, wie es weitergeht. Also woher auch, weil man kann sowas nicht vorhersagen, so ein Infektionsgeschehen. Aber ja, die Impfpflicht, ob die eingeführt wird oder nicht, wird, glaube ich, noch eine Weile Diskussion bleiben. Also genau, wir haben also auch einen neuen Gesundheitsminister bekommen, der sich an sich für eine Impfpflicht ausspricht, aber man kann in Deutschland ja diese Entscheidung nur durch den Bundestag treffen und ja, diese Entscheidung wird irgendwann wahrscheinlich kommen oder darüber wird gesprochen, aber noch haben wir keine Impfpflicht, genau. Ya, jadi teman-teman yang dipaparkan oleh Luca sama Eske kurang lebih seperti ini, bahwasanya seluruh total warga yang ada di Jerman itu kurang lebih sekitar 83 juta dan 7,65% diantaranya saat ini terinfeksi oleh gelombang corona yang keempat ini. Jadi tadi sempat yang Luca juga membandingkan peristiwa gelombang ketiga corona saat itu dengan Indonesia, bahwasanya di kita hanya 3% sekian, sementara di mereka 1% sekian, tapi tetap aja jatuhnya lebih banyak di mereka. Penyebabnya adalah karena salah satunya karena banyaknya warga negara Jerman yang tidak ingin divaksin, ya, tidak ingin divaksin, dan negara sendiri juga tidak bisa memaksa mereka sebagaimana negara atau pemerintah kita memberlakukan wajib vaksin di Indonesia. Jadi di Jerman tidak semudah seperti pemerintah memberlakukan vaksin di Indonesia, intinya seperti itu, karena di sana ada perbedaan aturan dan mental yang menyebabkannya. Lalu saat ini kanselir Jerman kan sudah berganti dari Frau Angela Merkel, Frau Merkel menuju ke Olaf Scholz, dan warga negara Jerman di sini
mayoritas agak sedikit skeptis dengan pemerintahan yang sekarang karena mereka masih belum tahu bagaimana alur pola pemerintahan yang terbaru di bawah pimpinan kanselir yang baru yaitu Olaf Scholz. Apakah dia akan juga ada pembaharuan untuk merubah 30% warga negara Jerman yang tidak mau divaksin ini akan berubah pikiran untuk mau divaksin atau malah justru tetap 30% tidak mau divaksin. Seperti itu kurang lebih. So, ich habe schon alles übersetzt. Okay. Also, ja, Luca, Eske und Frau Delphi, leider haben wir nur ein paar Minuten Zeit. Also vielleicht Ja. könntet ihr ein bisschen schneller machen. Ja, das Video verzichten wir, ja? Das Ja, Video verzichten wir. Vielleicht direkt Das ist zu viel den wichtiger. neuen Regeln. Mhm. Ja, so. Okay, ja, ich versuche mich ein bisschen ranzuhalten. Also hier haben wir eine kleine Übersicht. Ich finde, es sind auch viele Bilder aus den letztjährigen Weihnachtsmärkten, so wie man vom Hintergrund sehen kann. Genau, hier werden vor allem einmal das Testzentrum, was ich vielleicht mal thematisieren würde. Also zu Beginn der Pandemie hat Deutschland Testzentren, Corona-Testzentren eingerichtet, für die ein Bürger einmal die Woche kostenlos sich testen lassen konnte, auch bestätigt. Das hat sich allerdings später, jetzt wo die Impfquote höher geworden ist und die Regierung, sage ich mal, die Leute zum Impfen bewegen wollte, weil sie ja keine Pflicht machen wollte, wurden ja diese 3G- und 2G-Regeln eingeführt, wo man halt auch getestet sein muss. Und zu der Zeit haben sie dann auch die Subventionierung, sage ich mal, für die Tests weggelassen. Das heißt, man musste den Test selber zahlen, wenn man nicht geimpft war und sich testen lassen musste. Und so haben sie halt versucht, diese Impfung ein bisschen zu steigern. Und ansonsten habe ich das so verstanden, dass die Maskenpflicht bei uns ein bisschen anders interpretiert wird als bei euch. Bei uns ist die Maskenpflicht in Innenräumen immer üblich, also da trägt man immer die Maske. Wenn man jetzt aber durch die Innenstadt läuft, dann, also draußen an der frischen Luft, da braucht man seine Maske nicht unbedingt tragen. Das machen manche, weil es einfach sicherer ist, aber eine Regel gibt es dafür nicht. Also das ist eigentlich nur bezogen auf Innenräume und wenn man größere Veranstaltungen doch stattfinden lassen würde. Dann würde ich vielleicht noch ganz kurz auf diese 2G-Regelung eingehen. Ursprünglich hatten wir die 3G-Regelung, das heißt Geimpfte, Genesene und frisch Getestete Dingen teilnehmen durften, vielleicht ins Restaurant gehen und essen. Aber dadurch, dass sich trotz dieser 3G-Regel diese Corona-Zahlen so verstärkt haben, wurde die Regel jetzt auf 2G eingeschränkt. Das heißt, dass nur noch Geimpfte und Genesene Menschen quasi am öffentlichen Leben teilnehmen können. Das heißt, die Menschen, die schon Antikörper ausgebildet haben und nicht die Getesteten zählen dafür nicht, die müssen sich dann wahrscheinlich impfen lassen oder können halt zum Beispiel nicht ins Restaurant gehen. Das müssen die dann für sich entscheiden. Und so will halt Deutschland so ein bisschen die Impfquote steigern, damit die Leute, die sich nicht impfen lassen wollen, sich zum Impfen bewegen. Genau, die Maßnahme Boostern sehe ich dann hier noch. Das ist die Forschung hat herausgearbeitet, dass die doppelte Impfung gar nicht, also schon wirksam ist auf jeden Fall. Sie schränkt also den starken Verlauf der Corona-Krankheit ein wenig ein und sinkt auch ein wenig das Infektionsrisiko, aber insgesamt kann man sich trotzdem noch anstecken und dementsprechend, und die Wirkung geht auch schnell verloren von der doppelten Impfung. Und deswegen hat die Regierung jetzt das Boostern beworben oder bewirbt das Boostern, das heißt eine dritte Impfung, die das Ganze nochmal auffrischt, damit man sich noch besser gegen das Coronavirus schützt. Und diese dritte Impfung soll, so laut ersten Städten, auch gegen die neue Omikron-Variante wirksam sein. Ja, das war jetzt erstmal eine Menge. Ya, untuk antisipasi di Jerman sendiri gelombang 4 corona ini, di Jerman memberlakukan sistem 2G. Awalnya 3G, tapi sekarang agak sedikit disederhanakan menjadi 2G, di mana 2G di sini berarti geimpf, artinya divaksin. Yang kedua artinya genesen, bahwasanya harus dipastikan bahwa pengunjung tersebut sehat. Jadi program 2G ini atau simbol
2G ini selalu ada di setiap toko-toko atau restoran yang ada di sana. Lalu yang kedua, pemerintah Jerman mengupayakan untuk pemberlakuan vaksin tahap 3 karena dirasa untuk vaksin 2 kali saja itu juga masih mudah untuk kena atau terinfeksi gelombang yang keempat ini, Omikron ya. Lalu di Jerman sedikit berbeda dengan kita bahwasanya untuk pemberlakuan aturan penggunaan masker misalnya. Kalau di Jerman masker wajib digunakan ketika kita berada di dalam ruangan, tapi ketika di luar ruangan kita tidak perlu menggunakan. Jadi di lahan terbuka seperti itu kita tidak perlu, orang-orang di Jerman tidak diwajibkan untuk menggunakan masker kecuali ketika di luar tersebut terlalu banyak orang, seperti kalau semuanya konser atau yang lainnya, seperti itu. Okay, so wir sind auch fast ganz Ende. Vielleicht, Raffi, kannst du vielleicht die Zeit übernehmen, vielleicht Fragen von den Zuschauern oder sowas? Iya, oke. Terima kasih untuk Frau Devi dan Gianluca dan juga Eske atas presentasinya. Vielen Dank nochmals. Das war sehr interessant und sehr toll. Untuk teman-teman yang memiliki pertanyaan, mungkin bisa menyebutkan atau raise hand ya dalam Zoom ini. Langsung menyebutkan nama, kemudian pertanyaannya. Ada yang memiliki pertanyaan di sini? So. Silakan bertanya dalam bahasa Indonesia, tidak apa-apa, nanti saya Iya, bantu dalam bahasa menerjemahkan dalam bahasa dalam Jerman, bahasa nggak usah Indonesia. khawatir teman-teman. Atau bisa ditulis di kolom chat, atau boleh langsung memakai bahasa Indonesia, atau mungkin bahasa Inggris juga nggak apa-apa. Bahasa Indonesia saya bantu untuk menerjemahkan. Oke. Da ist schon eine Frage. Ja, da ist die Frage von Anni. So, gibt es spezielles Essen und Kuchen im Weihnachten? Gianluca, Eske. Kannst du Ja, auf vielleicht jeden direkt Fall. beantworten? Ich kann den Namen ja auch mal da reinschreiben. Spekulatius. Lebkuchen. Lebkuchen. Oder Christstollen. Genau, generell Stollen. Generell ist es das Angebot, was so Kekse und Kuchen angeht, Richtung Weihnachten Sehr immer groß. sehr groß und sehr Ja. zimtlastig auch. Also sehr süß, genau. Ja, Spekulatius. Spekulatius und dann Lebkuchen suche ich gleich. Spekulatius, super lecker. Ja, die sind echt sehr lecker. Also die sind so ein bisschen würziger. Also wenn es die bei euch gibt, kann ich euch auf jeden Fall, wir essen die dann so im Tee oder wenn wir Tee trinken, tunken wir den Keks auch in den Tee rein und dann essen wir das. Ja, das ist Lebkuchen und dann Stollen. Das ist Stollen mit Puder. Das ist so sehr, sehr süß, Ja. ist wie ein süßes Brot Süß, mit ja, meistens, etwas Süßes, mit genau. Rosinen drin. Ja. Macht ihr selbst zu Hause oder? Das ist Plätzchen. Genau, also Plätzchen backen wir auch zu Hause, aber also einige backen auch in Stollen zu Hause, aber ich finde das ein bisschen schwer. Also da braucht man, glaube ich, ein bisschen speziellere Sachen für. Aber Plätzchen, das ist super einfach und das macht richtig Spaß. Wir machen das jedes Jahr. Ya. Mungkin untuk teman-teman yang lain mungkin bertanya-tanya ini sedang membahas apa. Tadi ada pertanyaan dari Mbak Ani ya, menanyakan adakah ciri khas makanan khusus khas Natal. Nah, di kolom chat tadi sudah dituliskan nama-nama makanan khas Natal. Okay, gut. So, Frage nochmal. Ada pertanyaan lagi? Okay. Das ist eine Frage von Jessica. Ich habe gesehen, dass deine Präsentation sehr interessant ist. Ich habe eine Frage an Luca und Eske. Besuchen Sie sich in Gegenbesuchtradition oder richten das Abendessen gemeinsam im Haus ein, weil es mit dem chinesischen Neujahr vertraut
aussieht. Was ist Ihr Rat, um den Fall der Pandemie zu verringern? Beziehen Sie sich auf Ihre Erfahrung. Danke. Ja, also ich muss zugeben, ich bin jetzt mit dem chinesischen Neujahr nicht so groß vertraut. Aber es ist meistens so, oder ich kann immer aus meiner Familie erzählen, wie es ist. Also an Heiligabend kommt meistens, oder treffen wir uns halt im engen Familienkreis, also Eltern, Geschwister. Dann kommt in dem Fall noch meistens der Bruder von meiner Mutter, also mein Onkel, noch mit. Später kommt mein Opa mit seiner Frau noch vorbei. Und dann an den beiden Weihnachtstagen, also am 25. Dezember und 26. Dezember, besuchen wir noch andere Teile der Familie. Also man versucht so alle Familienmitglieder, die so auch in der Region wohnen, mal zu besuchen und mal wieder mit denen zusammenzukommen. Also Weihnachten ist schon so eine Tradition auch, wie gesagt, in der Familie sich mal wieder zu sehen, wenn man sich mal länger nicht gesehen hat. Und meistens kocht die Person, bei der das Essen stattfindet. Also wenn wir uns jetzt bei meiner Tante treffen, dann kocht meine Tante oder kauft halt ein für Raclette. Und wenn wir uns bei uns treffen, dann kaufen wir ein und bereiten alles vor. Aber das ist vielleicht auch unterschiedlich. Man bringt ja auch, also man kann ja auch immer was mitbringen und so. Und für die Genau. Pandemie auf jeden Fall, unsere Erfahrung auf jeden Fall leider zu Hause bleiben, was sehr schade ist. Aber es geht auch mit, jetzt aktuell sind wir in einem ganz guten Gleichgewicht. Wir können zur Uni gehen, aber können nicht auf den Weihnachtsmarkt und so verringert sich das ja auch schon ein bisschen. Ja, und im letzten Jahr war es so, dass man für Weihnachten eine bestimmte Anzahl an Haushalten, also sich treffen durfte. Es war so, dass man zum Beispiel, es durften sich 5 Leute maximal treffen, aus aber nur 2 verschiedenen Haushalten. Das heißt, wenn ich mit meiner Familie, mit meinen Eltern und meinen Geschwistern zu Hause war, durfte noch meine Oma vorbeikommen. Und das war es dann aber auch, weil das sonst noch ein dritter Haushalt, mein Opa zum Beispiel, der woanders wohnt, der hätte nicht kommen dürfen. Also so wird das geregelt, dass man dann eine bestimmte Anzahl an Leuten sich nur treffen darf. Und das wird dieses Jahr wahrscheinlich auch wieder so sein. Oke, pertanyaan dari Kak Jessica tadi, bagaimana budaya saling berkunjung menjelang Natal ini dan apakah saat di musim pandemi seperti ini juga terpengaruh adanya atau lebih di semacam untuk Gegenbesuch sendiri untuk saling kunjung itu apakah dibatasi? Apakah ada batasan? Jawaban dari Yanluca dan Eske. Tahun lalu ada aturan pemerintah kunjungan saling bertemu dengan keluarga hanya bisa dilakukan oleh maksimal 5 orang saja. Untuk tahun ini kemungkinan besar juga akan seperti itu, tapi lebih pastinya aturan itu belum keluar dari pemerintahan yang sekarang. Balik lagi karena kanselirnya baru terpilih, juga masih belum keluar aturan yang terbaru untuk bagaimana nanti menjelang Natal. Tapi yang jelas pada tanggal 25 dan tanggal 26 kebiasaan orang Jerman itu memang saling berkunjung bersama keluarga, utamanya dari keluarga yang memang posisi rumahnya tidak saling berjauhan. Hampir sama seperti di kita kalau pas Hari Raya Idul Fitri sih, sama saja. Dan juga biasanya tidak hanya di dalam keluarga atau antar keluarga yang ada di satu wilayah yang terdekat, tapi juga kadang keluar kota. Namun untuk tahun ini kemungkinan besar hal-hal semacam itu tidak bisa dilakukan lagi sebagaimana di tahun-tahun yang kemarin. Seperti itu, teman-teman. Oke. Ya, itu ada jawaban untuk Kak Jessica. Ya, mungkin sudah jelas dari penjelasan Yanluca dan juga diterjemahkan oleh Frau Devi. Mungkin kita ada satu pertanyaan lagi mungkin untuk menutup unser webinar heute, untuk menutup pertanyaan kita, menutup webinar kita hari ini. Boleh chat di teks di kolom chat here atau boleh langsung bahasa sprechen, Indonesia ya. nggak Sprechen. apa-apa. Ya. Kita agak sedikit telat 5 menit atau 10 menit. Wir verspäten 5 oder bis 10 Minuten. Ist das okay für euch? Ja, klar. Ja, Okay. alles gut. Ihr könnt auch gerne fragen, vielleicht, also wenn jetzt ihr schon alles wisst über Corona und Weihnachten, wie es sonst mit der Uni ist oder so, was auch immer ihr wissen wollt. Ja, was wünscht ihr zum Was kommenden wünscht ihr? Jahr?
kalian boleh bertanya di luar tema yang tema kita Iya. hari ini sih. Kalau teman-teman mau tanya seputar tema apapun tentang yang pengen kalian ketahui tentang Jerman atau budayanya, silakan di luar tema yang kita paparkan hari ini. Ja. Mumpung ada Jan Lukas sama Esther, silakan. So, was wünscht ihr auf dem kommenden Jahr? Meinst du so für 2022? Vorsätze. Also die Vorsätze, ne? Ja, okay. Ja, Vorsätze. Auf jeden Fall. Nach Indonesien. Ja, vielleicht wieder reisen, genau. Und nochmal mit euch sprechen, genau, das wäre schön. Dann das Übliche, vielleicht mehr Sport, gesund essen, viel lernen für die Uni, damit, ja. Und ich möchte auch noch ein Auslandssemester machen. Also ich möchte ein Semester in Spanien studieren und da muss ich mich für bewerben im Januar. Mhm. Ja, da kann ich mich anschließen. Also ich versuche auch nächstes Jahr ein Auslandssemester zu machen. Habe da auch eine Bewerbung ist schon abgegeben, aber auch im Januar will ich mich dafür bewerben. Bin mir noch nicht ganz sicher, wo es hingehen soll, aber die Bewerbungen im Januar sind für innerhalb Europa. Aber für mich wäre das irgendwie das Wichtigste, glaube ich, dass man wieder einigermaßen zum normalen Leben zurückkommen kann, dass die Corona-Pandemie irgendwie, auch wenn es unwahrscheinlich ist, erstmal ein bisschen eingeschränkt wird und man wieder einigermaßen normal die Sachen machen kann, die man gerne macht. Weil im Moment kann man sich nicht mit vielen Leuten treffen. Normalerweise war ich samstags gerne mal mit 10, 12 Leuten unterwegs, aber das ist halt einfach nicht möglich. Und dann samstags abends zu Hause zu sitzen, ist dann schon manchmal ein bisschen anstrengend. Okay, es gibt eine Frage, Raffi. Ja, vielleicht, Frau Delphi, kannst du das übersetzen? Ya, oke. Vorher hat Raffi sebelumnya tadi ada pertanyaan dari Mbak Ani lagi, apa harapan kalian di tahun baru nanti? Jawaban dari Eske pengen sekali untuk bisa melakukan studi di luar negeri, tepatnya di Spanyol kembali untuk selama 1 semester. Sementara untuk Gianluca menjawab hal yang sama, dia ingin melakukan studi di luar negeri 1 semesternya, tidak di Eropa, tapi kayaknya saat ini tidak memungkinkan seperti itu. Oke, danke. Gibt es ein Lockdown, Beschränkungen? Ya, mungkin ini pertanyaan terakhir ya. Terakhir ya. Ja, sebelum kita menutup hari ini. So, das ist eine Frage von Dinda. Es wurde erwähnt, dass der Corona-Fall in Deutschland immer noch hoch ist. Und kann Deutschland deswegen wieder Lockdown werden? Das ist eine sehr gute Frage. Das fragen sich auch viele Deutschen. Eigentlich wurde von der Regierung letztes Jahr gesagt, wir wollen auf keinen Fall wieder in Lockdown gehen, weil das auch wirtschaftlich natürlich Konsequenzen hat. Aber aus vielen Richtungen hört man, dass es wahrscheinlich schon eine Art Lockdown geben könnte, auch wenn es jetzt nicht ein kompletter Shutdown ist, also man komplett zu Hause bleiben muss, sondern eher, dass Restaurantbesuche wieder eingeschränkt werden und so Freizeitaktivitäten wegfallen. Und zum Beispiel, dass man nicht auf die Arbeit geht, sondern von zu Hause aus arbeitet, solche Sachen. Aber jetzt kein so harter Lockdown, wie es am Anfang der Fall war, dass wirklich das ganze öffentliche Leben nicht mehr stattfinden kann. Aber wie gesagt, das weiß man noch nicht. Leider auch unsere Regierung hat es noch nicht so transparent gesagt. Da bin ich selber mal gespannt, ehrlich gesagt. Ya, tadi ada pertanyaan dari Dinda, apakah dalam waktu dekat Jerman akan melakukan lockdown kembali? Jawaban dari Luca, sampai saat ini pemerintah masih belum mengumumkan secara jelas apakah ada lockdown total, mengingat gelombang keempat ini, warga negara Jerman sendiri termasuk Gianluca saat ini juga menanti putusan atau aturan yang jelas seperti apa menjelang Natal ini dan menjelang tahun baru ini seperti apa pastinya. Jadi mereka juga masih menunggu karena pemerintah juga baru beralih dari tangan Frau Merkel ke Herr Scholz. Seperti itu, teman-teman. Oke, ya.
Mungkin tadi pertanyaan terakhir, alles klar und vielen Dank für die Antwort. Danke Dinda auch für die Frage. Terima kasih atas pertanyaannya. Ya, dengan begitu kita akhiri untuk webinar hari ini. Namun sebelumnya mungkin kita ada sesi dokumentasi sedikit mungkin ya. Di sini ada 2 slide. Jadi mungkin teman-teman yang bisa membuka kameranya, Oke, wir warten noch kurz. Iya. So, dari slide pertama. Wir machen gerade ein Foto machen, Januka und Esker. Und wir warten kurz noch auf die andere, damit die andere die Kamera ja, okay, gut. So, 1, 2, 3. Tschüss. Oke. Slide 2, halaman kedua. 1, 2, 3. Tschüss. Oke. Ja, oke. Terima kasih semuanya atas partisipasinya hari ini. Vielen Dank für die Teilnahme heute. Das war sehr interessant. Dan bulan depan jangan lupa teman-teman ada webinar lagi dengan tema yang menarik juga. Betul Akan sekali. kami infokan di Instagram ya. Ya. Kita berusaha 1 bulan sekali untuk mengadakan webinar. Ya. Bagi teman-teman yang memiliki acara lain, bisa meninggalkan acara. Terima kasih atas partisipasinya sekali lagi, dan sebagai moderator saya mohon maaf apabila ada kesalahan dalam menyampaikan, dan Frau Devi atas Übersetzerin atau penerjemah mungkin ada kesalahan, kami juga mohon maaf atas nama Gria Bahasa, dan sampai jumpa di webinar selanjutnya. Terima kasih. Tschüssi.